Wer kennt ihn nicht? Den Drunken Master und seine berühmte Kung-Fu-Schule. Er ist und bleibt unerreicht. Diesmal mit seiner Lieblingsschülerin. Samtpfötchen, die Kung-Fu-Katze von Chinatown. Kung-Fu-Technik in allen Variationen, wo auch die Kleinsten auf ihre Kosten kommen. Oder umgekehrt, nach der bewährten Schildkröten-Methode. Was sagst du nun? Ich will nach Hause. Doch Samtpfötchen schafft alle. Wo sie hinschlägt, wächst kein Gras mehr. Samtpfötchen, die Kung-Fu-Katze von Chinatown. Welche Uhrzeit haben wir? Na sowas. Ich hab meine Uhr verloren. Bistest du die da? Ich hab mir nur erlaubt, sie auszuleiten. Erleben Sie den Drunken Master in seinem letzten Film. Samtpfötchen, die Kung-Fu-Katze von Chinatown. Ob als hölzerner Mann oder im offenen Kampf. Samtpfötchen, die Kung-Fu-Katze von Chinatown. Weiß ich, ihre Haut zu wehren. Mein letzter Wille, ne Frau mit Relle. Hier geht's um heiße Ware. Diamantenschmuggel. Schauplatz Hongkong. Wer gewinnt die Jagd nach den Steinen, die in Schwarzwälder Bonbons versteckt sind? Na du? Meinst du mich? Los, hau zu! Natürlich greift es allen. Das Samtpfötchen von Chinatown. Da kälo! Endlich mal ein Film, wo das schwache Geschlecht zum Zug kommt. Und beweist, dass man auch mit zarter Hand eine harte Kante führen kann. Auf wehen! Sandpfötchen, die Kung-Fu-Katze von Chinatown. Ein Film, den man einfach gesehen haben muss. Demnächst in diesem Theater.